Aber der ist gut, also deine Mutter nachziehen könnte, obwohl der nach Gondor ist gut, ja? Das ist was dir Bild dich vorstellt. Okay, was gibt's noch alles? Pass auf, deine Mutter hat ne neue Kochshow. Top, die fette grillt. Die fette grillt. Ich glaub, ich muss mir echt noch drauf machen. Pass auf, wenn einer sagt, deine Mutter zieht LKWs auf DSF, musst du antworten, hast schon meinen Kanal höher geschalten, dann versucht ein LKW deine Mutter zu ziehen. Jetzt beginnen die Alkoholiker wieder zu funktionieren, Dream. Hast du den Nachschub, oder? Ich hab die ganze Zeit Nachschub, ich hab nur noch kein Sofi macht heute. Pass auf, wenn deine Mutter tanzt, kriegt das Wort Walzer eine völlig neue Bedeutung. Deine Mutter stinkt auf Fotos. Deine Mutter benutzt Cheatcodes bei WeFit. Deine Mutter ist so hässlich, die bringt ein Happy Meal zum Weinen. Deine Mutter ist so unbeliebt, wenn sie über Skype on geht, geht der Echo Sound Test auf. Deine Mutter stirbt bei so, weil sie sich zwischen einer Portion Pommes und Gegengift entscheiden muss. Warum lacht deine Mutter, wenn sie über in der Wiese rennt? Weil das Gras an den Eiern kitzelt. Jetzt ist so ruhig auf einmal diese Stille. Alle warten, dass du den Nächsten raushaust. Ja, das ist sehr gut zu finden da, das ist auch ein bisschen begrenzt langsam. Ja. Deine Mutter, pass auf, deine Mutter ist so hässlich, ihre Geburtsurkunde ist ein Entschuldigungsbrief der Kondomfabrik. Gestern hat sich ein Zug vor deine Mutter geworfen. Wenn deine Mutter 50 Kilo abnimmt, ist das das Opfer im Panzer, das nur mein Schild abfällt. Monster haben Angst, dass deine Mutter unter ihrem Bett liegt. Der ist geil ey, der ist geil. Deine Mutter konnte im Urlaub nicht zu McDonalds, weil sie nicht weiß, was Cheeseburger auf Englisch heißt. Deine Mutter weint beim Kacken, weil sie sich vom Essen trennen muss. Lohat Voldemort hat Angst, den Namen deiner Mutter auszusprechen. Der ist echt geil. Also der und Gondor, die sind ne Hammer. Die sind echt geil. Ich weiß jetzt, wie ich die Folge nenne. Deine Mutter Witze. Okay, jetzt ein Insider, ein Insider. Deine Mutter fängt Carpador mit nem Meisterball. Ich glaub, ihr kennt das Stream überhaupt noch. Aber mitlachen tust du's trotzdem, ne? Ne? Doch. Ja, ja, ja. Ja, wir haben nichts gegen Mütter, das sollte man vielleicht dazu sagen, ne? Ja, das auf jeden Fall. Wir lieben alle Mütter. Das Klassenfoto deiner Mutter druckt immer noch. Oh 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 oh. Oh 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 oh. Hattte niger Lust denn. Alter. Was ist das für bleibu? Ah haha, der ist geil ey. Es ist geil ey. Was ist aber? Das brinkante Fell. Ich auch nicht. Dir tut's echt so langsam weh, alter. Also der ist echter Möhder. Deine Mutter bestellt zweimal all you can eat. Deine Mutter kippt Aktie mal lieber ihren PC, weil sie sich vor Viren schützen will. Bei deiner Mutter braucht es sogar einen Dildo-Viagra. Pass auf, pass auf. Deine Mutter bellt, wenn es klingelt. Deine Mutter versperrt den Weg nach Oriana City. Deine Mutter setzt sich in eine Badewanne voller Fanta, weil sie einmal aus einer Limo winken will. Deine Mutter trägt eine Fast-Food-Kette um ihren Hals, um deine Mutter zu überfahren. Oh Mann, das ist doch wieder gut da jetzt. Nee, Mann, da geht noch mehr. Ich bringe nichts zusammen, Alter. Google Earth hat angerufen. Deine Mutter steht im Weg. Deine Mutter bestellt sich bei Wehme Millionär mit dem Telefon-Shoker eine Pizza. Ich bin gerade so witzig, Alter. Da kommt immer Scheiße drauf. Kommt richtig Scheiße. Ich glaube, wir brauchen bald noch einen Krieger, Dream. Ach, die, lass dich mal machen. Mach mal einen Krieger. Deine Mutter kann, pass auf. Deine Mutter kann Geschlechtskrankheiten am Geschmack erkennen. Deine Mutter steht vor der Rolltreppe und zählt die Stufen. Oh, Daki, jetzt hör mal auf, Alter. Einer noch, einer noch, okay. Einer noch, okay. Deine Mutter kickt Kinder vom Fahrrad und schreit, das ist Sparta.